Hallo mitenand und herzlich willkommen zurück auf dem Kanal von SSOC Gaming und Let's Plays. Mein Name ist Schranzlein und es freut mich, dass ihr wieder mal eingeschaltet habt. Jo! Unser Kanal, die SSOC, heißt ja eigentlich Swiss Special Operations Command. Und ja, da mir aufgefallen ist, dass wir Kanal noch nie so was extrem Taktisches aufgeladen haben, habe ich mir da mal ein bisschen älteres Game ausgegraben, und zwar SWAT 4. Ich bin ja schon seit Beginn von der SWAT-Spielreihe mehr oder weniger ein großer Fan von dem Spiel und hat gedacht, ja, da wäre doch mal etwas. Ist zwar schon ein bisschen älter, dementsprechend ist die Grafik auch nicht so High-End, aber ja, nichtsdestotrotz stürzen wir uns jetzt da gerade die Karriere. Machen jetzt da eine neue Karriere. Ups. So, dann starten wir da gerade auf den ersten Einsatz. Wertung von 50. Ja, komm, wir probieren jetzt mal auf normal, hä? Okay. Gehen wir da mal in die Besprechung. Central BCC an Adam Boyd, Truck 1 auf Tech 2. U1, ich höre. U1, SWAT wird für Verhaftung gebraucht. Bewaffneter unter Mordverdacht. Detective 247 Adam bittet, dass Sie sich am Treffpunkt 1572 Norman Street, Restaurant Food Wall melden. Hauptverdächtiger wird wegen mehrerer Mordfälle gesucht und hat Beziehungen zum organisierten Verbrechen. Zweite Zielperson ist der Manipulation von Schusswaffen verdächtig und dürfte bewaffnet sein. Seien Sie vorsichtig. U1 verstanden. Okay, Jungs, gut zuhören. Die OCID hat viel Zeit auf diese Sache verwendet und bittet um unsere Hilfe bei einer Verhaftung. Während der letzten beiden Wochen wurde das Restaurant Foodwall streng überwacht. Wir glauben, dass der Besitzer, ein gewisser Lian Niu, der ein erfahrener Waffenbastler ist, mit illegalen modifizierten Waffen handelt. In diesem Fall geht es um speziell vergrößerte Magazine. Niu hat eine Wohnung über dem Restaurant und erledigt von dort aus seine Geschäfte. Er wurde bereits im Zusammenhang mit illegalen Waffen verhört, konnte aber nicht festgehalten werden. Vor 10 Minuten hat Officer Shiri gesehen, wie Alex Jimenez das Restaurant betrat. Alex Jimenez, auch bekannt als das Messer, ist ein Auftragskiller mit Verbindungen nach Kolumbien. Er ist ein Hauptverdächtiger im Zusammenhang mit mehreren Mordfällen. Jimenez muss als bewaffnet und gefährlich eingestuft werden. Shiri glaubt, dass sich Jimenez gegenwärtig im Geschäft aufhält und eine Maschinenpistole Mac 10 umbauen lässt, die kürzlich für einen Mord benutzt wurde. Wir wollen das Beweismittel intakt, deshalb dürfen wir Jimenez und Niu nicht vorzeitig aufmerksam machen. Die Gäste und die Angestellten des Restaurants werden sich bei ihrem Eindringen im Gebäude aufhalten. Konzentrieren Sie sich auf das Ziel. Ihre oberste Priorität ist natürlich das Vermeiden jeglicher ziviler Verluste. Danach gilt es, die Waffe in Besitz von Jimenez zu sichern. Die OCID kann es kaum erwarten, Jimenez und Niu ausgiebig zu verhören, und diese Waffe ist das einzige Mittel, mit dem die beiden zum Reden gebracht werden können. Sehen Sie sich die Grundrisse gut an. Planen Sie Ihr Eindringen und rüsten Sie sich aus. Alles klar. Aha, ja, ist nicht so ein extrem großes Gebäude. Unbekannt. Okay. Dann gehen wir mal zu der Ausrüstung. So, ja, das passt. Lassen wir das so bei mir. Okay, dann let's go. Jetzt sind wir mal Detective gespannt. 247 Adam, hier Central BCC. Adam Boyd, Truck 1 unterwegs nach 1572 Norman Street. Verhaftung mit hohem Risiko. Okay, Jungs. Einsatzgruppe. Nachrücken. Komme zu Ihnen, Sir. Alles klar. Polizei! Runter, Hände hoch. Hoch! Dali! Hände hoch, runter! Bringen Sie mich nur hier raus. Zivilperson kooperiert. Gib Deckung! So, Sie sind festgenommen. Was zum Teufel ist hier los? Warum machen Sie das? Ich gehe voraus, alle hinter mich. Ich bin da. Talk hier Eindringteam. Zivilpersonen in Sicherheit müssen und da bereit zur weg. Evakuierung. Roger, Weg da. Los, Sie sind mir im Weg. Aufstellen, das Schloss prüfen. Team Ich Blau. hab's. Gebiet abdecken. Team Blau. In Position. Okay, Tür ist offen. Alles klar. Jetzt müssen wir schnell den Optikstab, ne? Ei. Wo ist der Schießstab? Ei. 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 Da ist er. Noch alles klar. Sieht gut aus. Okay. Rot. Öffnen, los an Blau. Sammeln und bereit Los, machen. los, los! Ich bin da. Bis jetzt alles klar. Alles klar. Los, vorwärts. Raum gesichert. Okay, ich sehe am Verdächtigen. Auf den Boden, sofort! Hände hoch und auf den Boden! Kontaktperson hat sich ergeben. Sie mich an? Gold. Deckung geben. Da kommen Verdächtige Person So. läuft in Sicht. Sie werden Hände hoch! Los Was macht doch! ihr für ein Mist? Ich habe nichts getan. Ich will nur über die Runden kommen. Was? Wo? Talk hier Eindringteam. Zivilperson sicher, bereit zur Evakuierung. Roger, Nachhut in Bereitschaft. Ihr stellt euch da mal auf. Team Blau. Mir an der Tür bereit machen, überprüfen. Okay, bin dran. Ihr stellt euch da mal auf. Team Rot. Offen. Aufstellen, Einsatzbereit. das Schloss prüfen. Verstanden. Bin dran. Offen. Okay. So, wo habt ihr da Feindkontakt gehabt? Okay. Strange. Aber egal. Okay, Jungs, hoppla. Ich check doch schnell. Okay, da geht's rauf. Check mal da noch schnell. Sir, Sie versperren mir die Sicht. Ja, interessiert Sie nehmen mich mir mein nicht. Ziel. Okay. Rot. Mir nachrücken. Roger, komme zu Ihnen. Alles klar. Gefahren sondieren. So, Team Blau. Sind wir ready? Blau. Macht auf und sichert. Bewegung! Los, los, los! Keine sichtbaren Bedrohungen. Jackson, gesichert. Gehen weiter! Fields, alles klar. Noch alles klar hier. Okay, Jungs. Jetzt wird's heikel. Hände hoch, runter! Okay, es scheint sauber zu sein. Alles klar. Einsatzgruppe. Sammeln und bereit machen. Komme zu Ihnen, Sir. Rot. Aufstellung. In Position. Verstanden, Boss. Team Blau. Aufstellen und das Schloss checken. Verstanden. Ist offen. Auf los geht's los. Zuerst immer. Hinter Ihnen. Sie sind mir im Weg, Sir. Sie sind mir im Weg, Sir. Okay, da hinten hat's jemanden. Weg da, ab durch die Mitte. Team Rot. Blenden und sichern. Ein Polizist. Los, los, los! Hände hoch, auf den Boden! Position, auf die Knie. Alles klar. Herrje, nicht schießen! Zivilperson zur Verhaftung bereit. Macht ihn sicher. Schön Okay, langsam. bin dran. Wir bringen Sie hier raus. Was zum Teufel? Zivilpersonen in Sicherheit. Eindringteam am TOC. Zivilperson evakuierungsbereit. Okay, Jungs. Roger, Nachhut in Bereitschaft. Ein Game, wo der Spiegel noch funktioniert. Ah, so gut. Selten. Gold. Hinter mir. Okay, Alles klar. Jungs. Jetzt geht's aufwärts. Sind ihr parat? Ich check nochmal schnell die Tür. Okay, die werden sich da oben aufhalten. Position halten. Ich gehe rein. Langsam. Polizei, Hände hoch. Schnappt sie! Hier ist Sierra 1. Verdächtige Person entdeckt. Seite 1, Etage 2 im Wohnzimmer. Mir nachrücken. Okay, komme zurück. Aufstellung. Bin dran, Sir. Hier ist Sierra 1. Verdächtige Person im Wohnzimmer hat sich entfernt. Offen. Okay, ich will, dass ihr da Deckung gebt. Rot. Heb Deckung. Verdächtige Person zu sehen. Runter! Team Blau. Dumm rumstehen habe ich nicht trainiert, Boss. Blau. Blenden bereit. Öffnen und sichern. Team Verstanden, Rot. bin dran. Sichern. Los, los. Verstanden, bin dran. Also los, also los! Oh, Los! Polizei, sofort runter. Keine sichtbaren Bedrohungen. Alles klar. Los, weiter. Talk, hier ist Alles Sierra klar. 1. Ist Eindringling sauber. gesichtet. Was ist denn da für eine Konsole? Nett. Polizei, Hände hoch. Das ist unsere Waffe. TOC hier Eindringteam. Beweismittel gesichert. Roger, gute Arbeit. Eindringteam am TOC. Verletzte verdächtige Person gesichert, transportbereit. Verstanden, medizinische Teams sind benachrichtigt. So, letzte Raum. Sieht so wie sauber aus, aber ich überlasse nichts dem Zufall. Einsatzgruppe. Blenden vorbereiten, öffnen und sichern. Verstanden, bin dran. Blendgranaten vorwärts. Los, los, los! Los, Zeit für den Einsatz! Nachhut, gehen weiter. Reynolds. Viel Raum bereit. gesichert. Alles Runter. klar. Jesus Gott. Deckung geben. Waffen fallen lassen. Druck am Eindringteam. Aufgabe erledigt. Gute Arbeit, Jungs. Ab nach Hause. TOC hier Das war knapp. Eindringteam. Verdächtige Person gesichert. Rettungssanitäter bereithalten. Roger. Nachhut und Rettungssanitäter sind bereit. Eindringteam am TOC. Verletzte Okay, das verdächtige war's, Person in Jungs. Gewahrsam in ziemlich übler Verfassung. Nice, 77 von 100. Nicht schlecht, aber geht noch besser. Ich hätte jetzt den letzten Raum noch sollen anschauen, bevor ich da reingestürmt wäre. Dann hätte ich vielleicht keinen Treffer eingesteckt, aber hey ja. Egal, minus 5. Aber wir haben mehr als nur die benötigte Wertung erreicht, also machen wir gerade noch die nächste. Fairfax Wohnung. Okay, ab zur Besprechung. Central BCC an Adam Boy in Truck 1 auf Tag 1. U1, ich höre. U1, SWAT wird für eine Verhaftung mit hohem Risiko und möglicherweise eine Geiselrettung in 25 Glendive Lane, Bronx gebraucht. Detective 39 Adam bittet, dass sie rasch kommen, aber ohne Sirene und Blaulicht. Die verdächtige Person wird wegen mehrfachen Mordes und Kidnapping gesucht. Es handelt sich um einen potenziellen Serientäter, der wahrscheinlich Geisel Opfer bei sich hat. Die verdächtige Person ist vermutlich geistig instabil. Irrationales, gefährliches Verhalten ist wahrscheinlich. U1, verstanden. Sind auf dem Weg. Geschätzte Ankunft je nach Fahrzeit. Bereit machen, Leute, das hier wird schwierig. Unsere Zielperson Lawrence Fairfax ist der Hauptverdächtige bei einer Reihe grauenvoller Morde. Hier noch einmal ein Rückblick. Seit 1,5 Jahren verschwanden 7 Frauen, die alle an der staatlichen Universität studierten. Ihre Leichen wurden jeweils 1 bis 3 Wochen später gefunden und wiesen Foltermale und Verstümmelungen auf. Der Mörder war vorsichtig und die Gerichtsmedizin war nicht in der Lage, verwertbares DNS-Material von den Leichen zu sichern. Das hat sich allerdings mit dem jüngsten Fund geändert. Heute Morgen wurde von einem hiesigen Arbeiter ein weiteres Opfer entdeckt. Einige DNS-Spuren unter den Fingernägeln der Frau passen zu einem Mann, der von der Ermittlungsgruppe befragt worden ist, Lawrence Fairfax. Es gibt eine Schwierigkeit. Noch eine Studentin, Melinda Klein, wird seit ungefähr 20:00 am 18. Oktober vermisst. Das war vor 6 Tagen. Falls Fairfax sie gefangen hält und nach dem Profil vorgeht, besteht eine hohe Wahrscheinlichkeit, dass sie noch lebt. Ihre Rettung hat absolute Priorität, deshalb gehen sie ohne Warnung vor. Was unsere verdächtige Person angeht, Fairfax ist augenblicklich vorübergehend als Zimmermann angestellt und arbeitet gelegentlich an der Universität. Es gibt keine Polizeiakte, aber beim Gericht liegen ein paar abgelaufene Unterlassungsbefehle gegen ihn vor. Kürzlich wurde er von einer Arbeitsstelle entlassen, weil er dort gestohlen haben soll. Kollegen wissen nicht viel über Fairfax zu sagen, er ist nicht besonders gesellig. Er hat sich mehrfach in der juristischen Bibliothek aufgehalten, vor allem auch an den Tagen vor dem Verschwinden von 3 Opfern, darunter auch Melinda Klein. Seine Befragung durch die Polizei war unergiebig, aber der verantwortliche Beamte konnte ein benutztes Taschentuch für eine DNS-Probe sichern. Bei seiner Entlassung war Fairfax in psychiatrischer Behandlung, aber wir konnten bisher nicht auf seine Akten zugreifen. Der Psychiater hat uns allerdings gewarnt, dass Fairfax möglicherweise seine Wohnung verbarrikadiert hat. Achten Sie auf Fallen, besonders in Bereichen, die nur Fairfax benutzt. Er wohnt mit seiner Mutter Gladys Fairfax zusammen. Sie lebt zurückgezogen und verlässt aufgrund gesundheitlicher Probleme nur selten das Haus. Zwar haben wir keinen Grund, ihre Beteiligung zu vermuten, aber Sie sollten auf der Hut sein. Leute, hier können Sekunden über das Leben oder den Tod von Melinda Klein entscheiden. Prägen Sie sich den Grundriss ein, wählen Sie Ihre Ausrüstung und machen Sie sich auf die Beine. Alles klar. Ja, gut. Aha. Ja, ich würde sagen, wir gehen durch Garage. Mhm. Nein, wir gehen durch die Vordertür, ist besser. Zuerst die obere Etage sicher noch. Wolltest du noch runter? Ja, Garage, logisch. Mhm. Okay. Jesus. 1980? Du bist ja nicht mal viel älter als ich. Schwarz-Weiß, wow. Okay, Jungs. Folgendes. Wir haben einen Serientäter mit Geiseln. Das heisst, wir setzen da tödliche Munition ein. Wenn nötig, wird da umgelegt. Wenn wir Geiseln so können schützen. Pfefferspray. Ja, das passt so. Oder Jungs, noch irgendwelche Event? Nicht? Also gut. Dann starten wir die Mission. Weidmanns Heil. 39 Adam hier Central BCC. Adam Boy und Truck 1 unterwegs nach 25 Glendive Lane. Verhaftung mit hohem Risiko. Also gut, Jungs. Es ist nichts mehr hinzuzufügen. Bleibt vorsichtig. Bringen wir alle wieder heil heim. Los geht's. Also gut. Okay, sieht gut aus. Rot. Aufstellung. Bin dran, Sir. Team Blau. Darüber. Roger. Gebiet Rücken abdecken. vor. Abgeschlossen. Team Rot. Knackt das Schloss. Bin dran, Sir. Vorsichtig, Jungs. Der Typ könnte Fallen gelegt haben. Also aufpassen. Offen. Okay. Ja. Aufmachen und eindringen. Los, Öffnen. los. Los, wenn ihr bereit seid. Bewegung! Team Blau, nachrücken. Blau. Los. Bis Sammeln jetzt alles und bereit klar, alles machen. klar. Los, Alles vorwärts. Talk hier Eindringteam. Wir Raum sind im Haus gesichert. und rücken weiter Sofort. vor. Direkt dahinter. Roger, vorsichtig vorrücken. Okay. Rot. Aufschließen, Tür überprüfen. Roger, Sir. Tür ist offen. Okay, alles klar. Ah, jeder alle der Schießoptik stark müssen gehen, Mann. Team Blau. Los. Schon weg. Position In halten. Position. Okay, Jungs, ich nehme den Optikstab für den. Deck mich. Sie sind mir im Weg, Sir. Ja, chill. Sie müssen da weg. Okay, sieht super aus. Team Rot. Geht da rein, los. Also los, also los! Hier reinzukommen. Ich will die Hände hoch und auf den sehen. Boden. Hände hoch. Los Gehen doch. weiter. Terrorisieren Polizei, Sie gerne. Auf den Boden und Polizei, Hände hoch. Auf den Los. Boden. Position nicht Stellt sich aufgeben. an. Sie verstehen nicht. Lawrence würde keine Fliege was tun. Granny, es tut mir leid. Runter, Hände hoch. Hände hoch und auf den Boden. Oh, mein Herz verkraftet das nicht. Selber schuld, wenn du kooperierst. Mein Lawrence hat nichts Granny getan. gesichert. Unmöglich. Talk hier Eindringteam. Mein Zivilperson Lawrence sicher, hat bereit zur nichts Evakuierung. getan. Unmöglich. Verstanden, dranbleiben. Okay, Jungs. Ich hab mal Deckung. Position Keine halten. Bedrohung zu sehen. Ich check schnell die Räume. Okay. Sieht mehr oder weniger safe aus. Talk hier ist Sierra 1. Einsatzgruppe gesichtet. Okay, safe. Ich gehe rein. Auf den Boden, sofort. Okay, sauber. Noch alles klar hier. Erdgeschoss gesichert. Also Jungs, ich check schnell die Tür und dann sofort weiter. Hab ich jetzt Überwachungskamera? Verdammt. Okay. Mir nachrücken und dranbleiben. Ich gehe voraus. Keine Bedrohungen. Hinter Ihnen. Hat der überall Kameras, der Sauhund. Der weiß, dass wir da sind. Okay, Jungs. Wir dürfen keine Zeit mehr verlieren. Okay, das ist die Garage. Okay. Check noch schnell die Räume. Und dann sofort weiter. Okay. Rot. Aufstellen und das Schloss checken. Verstanden, bin dran. Team Blau. In Ich hab Position. geschlossen. Gutes Gefühl. Gar nicht. Blau. Aufstellen, das Schloss prüfen. Verstanden. Offen. Öffnen und sichern. Zeit für den Einsatz. Los! Polizei, Bis Hände hierher hoch. gesichert. Fehlt's. Los, Alles vorwärts. Raum gesichert. Hinter mir. klar. Direkt dahinter. Team Rot. Blenden und sichern. Befestige Ladung. Mal los und schön sachte. Polizei, auf die Knie. So weit, so gut. Weiter die Wände entlang. In Position. Alles klar. Boss, Sie sind mir im Weg Weg. da. Deckung Sir. geben. So, wieder Spiegel, Jungs. Das ist widerlich. Absolut. Einsatzgruppe. Vor dieser Tür aufstellen. Bin dran. Tür ist nicht verschlossen. Öffnen und sichern. Los, wenn ihr bereit seid. Los, los. Und los, los! Hände Verdächtige hoch, Person sofort. sichtbar. Gangster Auf den Boden, sofort. Verdächtige Person am Boden. Ja, Bereich alles gesichert. klar. Alles Hier klar. alles okay. Eindringteam am Tor. Verdächtige Person am Boden. Roger. Warten auf weitere Meldungen. Aufstellung. Talk hier Eindringteam. Nicht identifiziertes weibliches Opfer gefunden. Braucht medizinische Versorgung. Eindringteam am Talk. Zivilperson ist getroffen und muss versorgt werden. Seid bereit. Verstanden. Rettungssanitäter bereit. Nein, deine Wülle. Aus dem Weg. Sie sind mir im Weg. Weg da, Sie behindern mich. Position einnehmen. Tür überprüfen. Verstanden, bin dran. Creepy, Mann. Ist offen, wir sind einsatzbereit. Öffnen und sichern. Los, wenn ihr bereit seid. Nee, Und es los, wird alles los! gut. Wir sind hier, um ihnen zu helfen. Keine sichtbaren Bedrohungen. Nachhut, reingehen. Verstanden. Bereich gesichert. Raum Alles klar. gesichert. Okay, Jungs, da wird vermutlich der Showdown-Raum sein. Hände hoch und auf den Boden. Geisel Oh gesichert. Gott, bringt mich hier raus. Ma'am, Sie sind in Sicherheit. Ist alles in Ordnung. Wir haben sie. Holen Sie mich hier raus. Eindringteam am Talk. Eindringteam am Talk. Wir haben Gute Arbeit, Jungs. Ab zur Nachbesprechung. Sauber, Jungs, sauber. Wieder eine 70er Wertung. Aha. Verdächtige Person verhaftet. Hey, ja gut. Neutralisiert. Kein Beamter außer Gefecht. Spieler unverletzt. 4 von 4 Bericht. Waffe gesichert. Top. Top, Jungs. Top, top Einsatz. Sehr guter Einsatz gewesen. Da gibt es zur Belohnung eine fette Bierrunde auf meine Kosten. Ja, was haben wir denn da schon? Tankstelle laden? Okay. Ja eh, ich würde sagen, bevor wir jetzt da weitergehen in den dritten Einsatz, ja, machen wir da mal einen kurzen Unterbruch. Ich hoffe, euch hat's gefallen, nochmal ein bisschen mehr oder weniger taktisches Gameplay zu geniessen. Ich werde natürlich auch versuchen, das Ganze ein bisschen intensiver zu kommentieren. Es ist halt einfach die Konzentration gerade ein bisschen höher als einfach bei den sonstigen Shootern. Wenn es euch gefallen hat, dann gebt mir doch gerne mal ein Like oder sonstiges Feedback. Das würde mich natürlich sehr freuen. Ansonsten wünsche ich euch noch einen wunderschönen Tag und hoffe, ihr seid das nächste Mal wieder dabei, wenn es heisst Let's Play SWAT 4. Bis dann. Ciao.